Ja Ja Oh du scheiß Bogenschütze man Aua Oh ich bin runtergefallen War ich da vorhin Das ist Aua mit Lovelis respawn die scheiß tier So Leute ich hab mich mal kurz gemutet Die hören mich nicht Und ich würde jetzt mal ein bisschen Nicole rumtrollen Mit ein paar Unsichtbarkeitstränken und Vergiftungsringen und Trank des Schadens nicht Ich hab Schiss, dass er stirbt Ich nehm mir ein paar Wassereimer noch mit Ja und dann fang ich die Mahnen ein bisschen zu trollen Aber jetzt entmute ich mich mal wieder Mikrofon aktiviert Verdammt also die sind einfach weit und breit Keine Tiere Das ist schon ein bisschen lächerlich ne oder Bisschen Ach dachte ich mir Erich warst du eigentlich schon in diesem Blumenwald Blumenwald Da war überall so Ja hinter meinem Haus Achso Das ist voll der geile See Also das sieht richtig nice aus Ich war schon überall Ich find den Wald mit dem Blumen echt geil Also das sieht schon hammer aus muss ich sagen Ja Der See sieht richtig nice Er wollte mich verarschen Wo find ich die ganze Zeit nur verdammte Ja Ja Der ist so endlos Ich glaub ich hab mich schon verlaufen Ich bin so viele Wege gefolgt So So Ich glaub ich geh jetzt wieder farmen nochmal Bisschen im Never Ja Blumen geht die Aufnahme noch Ähm warte ich kann mal kurz gucken Fuck Wo bin ich hier 28 Minuten Ah Alles klar oder? Schön Ach das war der Weg Ja gut Egal Dich Aja Ich glaub da geh ich jetzt ein Never Farm Ein bisschen Es wird mal ein bisschen Zeit Ich brauch noch ein bisschen XP Noch ein Level oder so Zu Dingens Up in the Never. Ja, das ist doch echt ein Witz, ist das. Mann! Borden, Smaragd. Ich guck an die Decke, Smaragd. Uh, never quads, geil. Bauer doch mal auf, Mann. Ach, das ist doch nicht dein Ernst jetzt gerade, oder? Der, wer es war, ist ein richtiger Penner. Was denn? Ja, weiß ich schon ganz genau. Also ich bin im Never. Ich brauch ein bisschen Level. Was denn, Nico? Was denn los? Alles klar, jetzt bin ich recht down. Soll ich einherz? Was snacken? Hey Nico, was denn los? Zufällig ist jetzt Wasser in meinem Haus drin. Zufällig war dann unsichtbarer. Echt? Okay. Weiß. Ich weiß da ja gar nicht von. Weiß ich auch nicht. Warum bist du jetzt so aggro direkt? Ich bin hier. Ich bin auch hier. Ich bin never quads am Farm. Hab ich dir gesagt? Ich hab gesehen, wie er... Ach hör doch auf mit der Scheiße, Mann. Reg doch nicht auf mit dem Dreck. Das ist bestimmt Jan, Alter. Mit seinen Scheiß Wassereimern. Wahrscheinlich. Mann, jetzt komm ich nicht mal hier raus. Wegen dem Scheiß Wasser, Mann. He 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 he. He he he. Alleine. Boah. Okay, krass. Aber was soll das hier? Verpiss dich mal mit deinem Wasser. Wer war das denn schon wieder, Mann? Nein. Plötzlich überflutung oder was? Ich glaub, dein Keller ist nicht Wasser. Ja. Muss denn sowas immer sein? Nein. Ich spüre, ich glaub, das ist ein Leck. Ja, wahrscheinlich. Wasserleitung nicht richtig verlegt, kann das? Schlampige Klempnerwitz halt, oder was? He he he. Boah, nicht schon wieder, Adi. Mach am besten noch mehr Wasser. Sonst hat das hier... Sonst hat dein Haus Wasserschäden. Ich einfach nur Diamanten finde. Äh, Smaragte finde. Boah. Ha, hier regnet es ein Ström. Leute, ich muss mir so das Lachen verkneifen. Mikrofon activated. Sag mir nicht, da oben ist auch noch ein Weg. Fuck. So. Zehn Millionen Wege später. Wie komm ich... Warum willst du jetzt wissen, wer das ist? Ich bin das. Nein! Wer... Hier die ganzen Faxen macht. Ja, fuck mich voll ab, ne? Weg war's. Noll. Das ist eh, Erik. Ich bin im Never, Alter. Ich brauch Level. Ich mein's ernst. Sonst hätte ich schon lange aufgelöst. Ich hab gesehen, wie der Never... Also wie der da reingegangen ist. Eben, ich hab Sven's Portal benutzt. Ach, Mann. Hör doch auf, Mann. Äh, da komm ich nicht lang. Jetzt hier, irgendwo. Oh, da... Ja, da war ein Wassereimer. Ja. Fucker. John. Ah, alles klar. Jetzt kommt überall Wasser raus, oder was? Das ist so... Verflucht. Das ist so lächerlich. Verflucht. Oh, Mann. Hör doch auf mit dem Dreck, Mann. Boah. Boah. Der Sidekick des Tores. Boah, ich würd das auch gerne sehen. Aber ich muss ein bisschen fahren, oder? Hm, wahrscheinlich würdest du das gerne sehen. Ohne Schei, ich... Alter, wie oft soll ich das noch sagen? Sven hat doch sogar gesehen, wie ich reingelaufen bin. Alles klar. Warum sollt der denn jetzt lügen? Ach, der ist in Ordnung. Ich bin im Never. Ich bin ja nicht mehr im Haus, oder so. Ist, ist okay. Warum muss ich das denn jetzt sein? Darf ich mal fragen? Ja, alles klar. Weil du immer so geile Aktionen bringst. Warum denn nicht immer? Ich bin das nicht. Weil du dumm bist. Weil du dumm bist. Ich bin das halt nicht. Was ist denn der Weg? Ich hab mich offiziell verlaufen. Huiiii. Never caught, geil. Au! Hör doch mal jetzt bitte auf. Langsam ist es nicht mehr lustig. Das war schon am Anfang nicht lustig. Ich komm da jetzt auch mal aus dem Never raus. Guck mal, was da abgeht bei euch. Ich hab die ausgefunden. Endlich. Bei euch hast du Dich in mein Haus gestalten. Hat wer Erde? Ach, ja, müsste ich haben. Viel? Fünf Stacks oder so? Naja, das kann ich mir die gleich mal holen, komm Oder brauchst du die? Warte, ich bring sie dir am besten Oh, klar Ja, un' Ordnung Eins, zwei, acht, ihr hast ab hier Ich glaub, meine Spitzhacke gleich kaputt, dann hab ich keine mehr Was ist los, Nico? Ich bin jetzt mal am abfacken So, ich bin jetzt gerade aus dem Never gekommen, ich guck mal, was da bei dir abgeht, ich komme mal hoch Oh, warte, hab ich das? Danke schön Wo bist du denn, Nico? Bei mir zu Hause Okay Ich dachte, du weißt, wenn Aua Oh Oh Noi, Sven schießt, Sven will im Battle Alles klar, kriegt er Keine haben BAM Danke, Sven, nochmal Hast du eigentlich schon endlich Bogen? Nee, ne? Au Äh Oh, wie komme ich jetzt hier raus? Oh, das war knapp, Sven Das war knapp So Ein paar Pfeile Was? Der musste doch getroffen sein Jawoll Ja, reicht Boah, Mann, die ist unentschieden, Alter Ist echt krass So, Leute, hier komme ich nicht raus Hier komme ich auch nicht raus Hier komme ich nicht aus dem Haus raus, Nico Ja Wo bist du denn? Ja, ich schnucke Ich meine einen geilen Keller Aua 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 Erik, du hast mir doch bestimmt was Kohle mitgebracht, oder? Ich habe dir das schon in deine Kiste gelegt Dankeschön Ah, du warst ja vorhin schon mal da Ja Was ist denn mit einer Pfeile? Aua Ich wusste, dass er hier irgendwo lauert Du Schlingel Nein Jawoll Jawoll Dachte ich mir, dass du da stehst Und komische Geräusche Doch, Dings da, ne? Ah, da oben ist er Nein Das fackt ja ab, Alter Ach, komm schon Jawoll Was? Der musste doch so sein Okay Jetzt bist du langsam kritisch Ich habe nichts mehr zu essen Scheiße Dabei hatte ich so viel Mann Ist doch blöd Ja Ja Ja